Gut, man muss wieder etwas festhaben. Es geht schon um die neue Fußballsaison 2010 zwischen Nein, Basel 2009, 2010. 2019. 9 und 10. 2019. Also Genau. 9 und 10. 9 Um und was 10, geht ja. es jetzt da? Zwei Harassen, was FCB vor diesen Huren Pinguin Club ist da. Und von diesen Huren Dreckszürcher auch. Das war schon noch wett mit dem Hefti. Ja, der hat gegessen. Garantiert sicher nicht. Sicher schon. Nicht. Mal, mal. Ja, IB. Also IB ist vor Komm, kannst Basel. Festhalten. Also, Ich tue dir auch an Harassen. Eine. An Harassen Gin. Harassen Gin. Ja, Harassen Gin. Das sind so die Sechserli, oder? Ja. Aber ich setze für IB. Ja, ich sicher nicht. Er setzt für IB. Ich schon. Der auch. Basel. Ja. Der Matthew zahlt dort Zitronen. Also ist gut, ja. Wie musst du das zahlen? Dann? Du, Ja, ich verliere ja nicht. Troja, Ja. noch ein Nachtrag. Ja. Das betrifft die Saison 0809. Nein, noch nicht, noch nicht. Nein. Nächste Saison. Ja. Schon nur, dass der Munchi will Ich zahlen. gewinne es ja. Ich gewinne zwei Harassen, ich gewinne Harassen. Sicher, das, was man mir gesagt hat. Da. Mal, du gewinnst das. Ich gewinne es. Und wenn Wir sind du gespannt. verlierst, saufen wir es gleich zusammen. Ja. Ah, ja. Auch wenn ich es gewinne, wir trinken es auch zusammen. Gut, ist festgehalten. Mal, mal, Genau. das ist gut. Sag mal. Ciao. Kleiner Wir auch noch weg? Aha. Wir zwei, oder? Gut, FCZ wird wieder Meister. FCB wird Meister. FCZ wird Meister. So. Habt ihr es jetzt? Um was geht's da? Da geht es um FCZ. Ja, Ja, tun wir um ein grosses. Wir machen den Haras Bier. Jetzt kommt auch noch wieder Harassen. Also. Haras Buchser. Ja, weißt du, da bin ich ja nachher besoffen, wenn ich das alles bekomme. Du kannst dann mein Lastwagen haben, für uns das einzubringen. Also. Also, haben wir Harassen, gut, hä? Also, was heisst es genau? Wenn Zürich Meister wird, kommt er von dir Harassen über. Wenn Zürich nicht Meister wird, Dann bekomme ich es. gut, also. Gut. Haben wir alles, gut. Okay. Basel muss auch Meister werden. Ah, ja, Ah, ja. Entweder Basel oder Zürich wird Meister, ich werde keine Chance haben. Also kann ich abdrehen. Okay, Endlich, ciao. ciao. Basel nicht Meister wird, kommt es nicht über.